Hier ist wieder ARCJ für rockcrawler.de und heute seht ihr meinen aktuellsten Ausflug mit dem Axial Wraith. Gefilmt wurde wieder mit der 8-Man A80 und diesmal mit einem improvisierten Schwebestativ. Mein erster Versuch, die Fahrten mal auf diese Art und Weise zu filmen, anstelle von einfach nur statisch zu bleiben. Und ich denke, das Ergebnis ist recht passabel. Nur leider hatte ich vergessen, das Mikrofon der Kamera einzuschalten. Am liebsten hätte ich die typischen Waldgeräusche und das Gesurre des Wagens mit auf Band gehabt, aber stattdessen gibt es nur ein Bild. Und da ich denke, dass es euch ebenfalls recht ist, dass ich das Fahrgeräusch des Wraiths nicht a cappella nachmache, gibt es nun etwas von Kevin MacLeod ersatzweise auf die Ohren. Ich wünsche euch viel Spaß! Halt! Moment! Stopp!
nach diesem Absturz mal ganz kurz Pause mit der Musik. Zwar saublöd gelaufen an der Stelle, aber Glück im Unglück. Hier ist lediglich die Schraube der Servoplatte durchgerissen. Ich hatte schon gedanklich ein neues Lenkservo bestellt. Immerhin habe ich immer ein Kleinteile-Sammelsurium dabei und da liegende Baumstämme ja bekanntermaßen die besten natürlich auftretenden Werkbänke sind, konnte es nach 5 Minuten wieder weitergehen. Ich hoffe, das Video hat euch soweit gefallen. Bis zum nächsten Mal, euer Asperius.